Hallo und herzlich willkommen hier bei mir in Carinas Kochecke. Heute ist ja der erste Advent und deshalb wird heute gebacken und nicht gekocht. Außerdem hatte ich ja in der Community eine Umfrage gemacht, in der ich abstimmen lassen habe, ob ihr eine Weihnachtswoche von mir haben wollt, in der ich nur Weihnachtsplätzchen zeige. Und in der Umfrage haben über 90% mit Ja gestimmt. Von daher gibt es diese Woche eine Weihnachtswoche mit leckeren Weihnachtsplätzchen. Und heute fangen wir an. Und zwar gibt es heute leckere Weihnachtspralinen. Wie ich die mache, na das zeige ich euch jetzt. Und dann würde ich einfach mal sagen, auf geht's! Für unsere einfachen Weihnachtspralinen benötigt ihr eigentlich nur 2 Zutaten. Und zwar Kokosraspeln und gezuckerte Kondensmilch. So könnte man die Pralinen natürlich später auch essen, aber wir werden sie noch ein bisschen aufhübschen und verzieren. So lassen sie sich auch super verschenken und als Mitbringsel mitnehmen. Alle Zutaten, die ich verwende, schreibe ich euch wie immer auch in die Videobeschreibung. Als erstes geben wir unsere Kokosflocken in eine Schüssel. Direkt zu den Kokosflocken geben wir dann unsere gesüßte Kondensmilch. Mit diesem Rezept könnt ihr übrigens auch Kokosmakronen machen. Da braucht ihr dann nur die Obladen. Die Zutaten, die bleiben genau dieselben wie hier im Video. Die 2 Zutaten, die werden jetzt gut miteinander vermischt. Das geht am besten mit so einem Holzlöffel. Ihr mischt die beiden Zutaten jetzt so lange, bis ein richtig schöner, klebriger Teig entstanden ist. Wenn die Zutaten gut miteinander vermischt sind, kommt der Teig für 15 Minuten in den Kühlschrank. So lassen sich später am besten die Pralinen formen. Jetzt legt ihr euch ein mit Backpapier ausgelegtes Backblech zurecht und rührt den Teig noch einmal kurz durch. Nun nehmt ihr eine kleine Portion des Teiges, etwa 20 bis 30 Gramm, in eure Hände und dreht den Teig in den Handflächen. So entsteht dann die Kugel. Obwohl der Teig sehr klebrig ist, lassen sich die Kugeln wirklich sehr gut formen. Wichtig ist nur, dass sie später gleichmäßig sind, damit sie im Ofen später auch gleichmäßig bräunen. Aus dieser Teigmenge habe ich insgesamt 40 Kugeln machen können. Die Pralinen, die kommen dann bei 160 Grad Umluft für 10 bis maximal 15 Minuten in dem vorgeheizten Backofen. Und so sehen die Pralinen nach dem Backen aus. Schön goldgelb. Jetzt lassen wir sie erst einmal komplett auskühlen. Man könnte die abgekühlten Pralinen auch wunderbar jetzt schon so genießen, aber da ich meine verschenken möchte, zeige ich euch jetzt, wie man sie auch schön verzieren kann. Da ich meine Pralinen jetzt noch mit Kuvertüre verzieren möchte, nutze ich die Nachwärme des Backofens. Das würde ich euch auch immer empfehlen. Einfach die Kuvertüre in eine feuerfeste Schüssel geben und die Nachwärme nutzen. Die Bällchen lassen sich am besten mit 2 Gabeln in der Kuvertüre wälzen. So lange wälzen, bis sie komplett mit der Kuvertüre ummantelt sind. Danach dann mit einer Gabel die überschüssige Kuvertüre abstreichen. Die Pralinen danach auf ein Backpapier legen. Ich habe hier das Backpapier genommen, wo ich die Pralinen auch im Backofen mitgebacken habe. Zwischen den Pralinen unbedingt ein bisschen Platz lassen, damit sie später nicht aneinander kleben. Über die warme Kuvertüre gebe ich jetzt direkt ein paar bunte Streusel. Hier sind euch beim Verzieren allerdings auch keine Grenzen gesetzt, ihr könnt das machen, wie ihr möchtet. Einen Teil der Pralinen habe ich mit weißer Kuvertüre und bunten Streuseln gemacht, den anderen Teil mache ich jetzt mit einer dunklen Zartbitterkuvertüre und dunklen Streuseln. Das funktioniert hier natürlich genauso wie mit der weißen Kuvertüre auch. Einfach mit 2 Gabeln die Praline in der Kuvertüre wälzen und mit einer Gabel die überschüssige Kuvertüre abstreichen. Danach sofort wieder mit Streuseln verzieren.
Und auch hier natürlich Abstand zwischen den Pralinen lassen, damit sie nicht aneinander kleben. Die Pralinen, die solltet ihr jetzt an einen kühlen Ort stellen, damit die Kuvertüre gut auskühlen kann. Ich stelle meine jetzt draußen in den Hausflur, dort ist es bei der Witterung kalt genug. Ihr könnt sie auch draußen auf den Balkon oder in den Kühlschrank stellen. Die Pralinen, die sind später luftdicht, trocken und kühl gelagert, für circa 2 Wochen haltbar. Und hier seht ihr das super tolle, leckere Ergebnis. Tolle, einfache Pralinen, super leicht herzustellen und ein wunderschönes Mitbringsel. Ja, ich hoffe, mein Weihnachtspralinenrezept hat euch heute gefallen. Dann würde ich mich freuen, wenn ihr beim nächsten Weihnachtsrezept auch wieder mit dabei seid. Hier bei mir in Carinas Kochecke. Ja dann, bis zum nächsten Mal. Tschüss!